Da sind wir miteinander auf France Bleu Elsass, da wie ihr und mir, dem sind 3/4 France Bleu Elsass. Und wir erfahren immer, was los ist im Ländl, ein bisschen überall. Da gehen wir zum Beispiel auf Feierschen, da sind viele Sachen immer organisiert und da werden wir hauptsächlich sammler treffen, aber schon einmal treffen wir den Paul Müller, wie mit uns ist im Studio. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht's euch? Ah, wunderbar. Gut angefangen? Alles zusammen gut. Alles in Ordnung. Ich bin vom Verein Mieux Vivre Ensemble. Ja, ja. Aber das ist auch wichtig bei uns. Das ist auch unser Live-Motiv auf France Bleu Elsass. Besser miteinander leben. Miteinander ist noch schöner, wie wir es immer gerne sagen. Ihr seid in dem Verein. Ihr werden uns vorstellen, diesen Verein. Und ihr werdet uns auch vom Treffen reden. Das organisieren wir jetzt für das 20. Mal. Ja. Eine Sammlung, also für alle Sammler. Was haben wir da? Postcard, egal was noch Bisschen alles. Bisschen alles. Wir haben sogar so mitgebracht, das Voilà, Fotoapparat. Und etwas, man kann nicht gleich verraten, was es ist. Wir werden erst das alles sagen in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass mit dem Paul Müller, wie mit uns im Studio ist. Und ich kann das alles sehen auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. Ja, salut Seppi! Wie geht's bei dir? Kommst mit jetzt rüber? Wir gehen in die Disco! Hopp! Wir gehen tanzen! All night long! Scheu! Der Mac! Setz das Schins! Bibla! Dicki bricht und Blut! Ikela! Blondie Haar! Mini Schiebla! Villa, blieb nicht so hocker, trink noch ein Glas. Was für ein Spaß, sie schmeißt, sie hot, sie hoppla Geis. Dies hoppla Geis, ist so wahr, wär's heiß. Dies hoppla Geis, ist so wahr, wär's heiß. Hopp, doppelt die Seppi. Steht ein anderer auf, und dann nicht täuscht, bist ein dummer Haus, sich Unterschied, sich wenn ein Star keine Chance gibt, sind gesagt. Okay, jetzt. Der Seppi geht mit vollem Mühe, aber wer mit dem Marcel, sei es sie so gut, sich ganz rot und ganz verloren, ja, aber es kommt nicht wieder still, der Hoppla Geist, dies Hoppla Geist, ist so wahr, wär's heiß, dies Hoppla Geist, ist so wahr, wär's heiß. Ja, alle besammen ohne Tanzmoder. Alle over Tanzmoder, s'il vous plaît. Skibela ist ganz warm, das Skibela ist komplett warm. Sans mir war nicht auf Warren, Multiplot, ich komm. Ich stopp d'accord, jetzt geht Tanz. Arm und Tee, und im Nebel alles. Klein oder dick, Arsch hin und her. Lesen wie Skorpion.
Disco Plagais, auf Elsass ist mit dem Gruppe Au Plagais. Au Plagais, da sind wir auf France Bleu Elsass, 10 bis 10. Und wir reden vom Verein, der Verein Mieux Vivre Ensemble mit dem Paul Müller, wie mit uns ist. Schon einmal, was machen ihr mit dem Verein? Ist er auch ein Feierster, der Verein? Ein Verein, ja. Und was machen ihr? Mieux Vivre Ensemble, warum? Was machen ihr? Der Verein ist gegründet worden 95. Das ist schon ziemlich alt. Und am Anfang haben wir etwas machen für das Dorf. Und wir haben angefangen mit den Jungen. In den Jungen am Mittwoch eine kleine Occupation bringen. Und das hat wunderbar geklappt. Praktisch während 2 Jahre. Nachher hat ein anderer Verein die Rolle genommen. Das hat uns schon arrangiert. Wir haben andere Dinge zu machen. Dann haben wir eine Zeitung gehabt, wie wir während 3 Jahren uns geteilt haben. Und eine Zeitung, wie geredet von der Lied von Feierschen, von der Metier, ein bisschen von allem. Nicht? Alles, was im Dorf passiert. Was im Dorf passiert, voilà, richtig. Also die Einwohner besser zusammenleben, oder warum machen wir das? Ja, wir haben etwas machen fürs Dorf. Nicht? Aus Lava kommt. Voilà. Und dann haben wir auch gedacht an Animation. Dann haben wir die erste Sammlertreffen gegründet. Und wie es gut geklappt hat, haben wir das Jahr danach wieder gemacht. Nicht? Nachher haben wir auch Antiquité-Sammlung. Antiquité-Ausstellung ja, so Krimbelsmark, ja. Oder mehr professionell so? C'est professionell. Mais so, Non, c'est eine schöne Ausstellung gewesen. Aber du hast eine vor, für das 20. Mal, wie nach das morgen in Feierschen. Wir werden davon reden, es ist am nächsten Sonntag und da reden wir davon und nach vorher ein bisschen mehr. In 3 Minuten in unserem nächsten Rendezvous mit 9h50 le matin auf France 3 Alsace mit dem Hervé Becher. Bleiben mit uns, es geht los. Nur Gilbert Tröndle. Der Gilbert Tröndle, wie mitgemacht hat am Gesangwettbewerb Stimmen. Und ich kann euch noch inschreiben für mitmachen, wenn ich singe auf Elsassisch oder auf Platz. Aber da kann ich euch noch inschreiben bis am 15. Januar auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Yeah, bring mir Champagner, ich hab Durst. Oder etwas träumen, mir ist's wurscht. Yeah, bring mir Champagner, ich hab Durst. Oder etwas träumen, mir ist's wurscht. Weißt du, wenn ich allein bin,
Seigneur und Käfer vom Gilbert Rönnle auf France Bleu Elsass. Hat mitgesungen das letzte Jahr für das Gesangwettbewerb Stimme, wie France Bleu Elsass organisiert. Mit dem elsassischen Sprachraum. Wir machen es dieses Jahr noch einmal. Wir haben so viel Erfolg. Will ihr noch mit Morris Schmeli auf francebleuelsass.fr bis am 15. Januar. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, alle. Heute gehen wir miteinander auf Feierschen. Du ist ein Treffen, wie man nicht verroppeln mein. Und wir reden davon mit dem Paul Müller vom Verein Mieux Vivre Ensemble. Guten Morgen, Paul. Guten Morgen, Jonathan. Ihr seid also in Feierschen mit dem Verein Mieux Vivre Ensemble. Was macht ihr? Warum ist der Verein wichtig in Feierschen? Also der Verein ist wichtig gewesen. Und wir machen ein bisschen weniger, weil wir ein bisschen Alter gekriegt haben. Und wir haben angefangen, für Kinder zu arbeiten. Wir haben eine Zeitung gehabt, wir haben Ausstellungen gemacht. Was viel Leben ist in Feierschen. Voilà, was ein bisschen Leben bringt. Und du organisierst ein Treffen für alle Sammler. Zum Beispiel denken wir daran, jetzt ist der Dreikinistag vor nicht so lang. Da denken wir an die, wie Dreikinisbohnen gesammelt haben. Aber es gibt noch andere Sammlungen, wie wir hier sehen am Sonntag, 14. Januar, im Centre Sportif et Culturel, gell? Ja. Mhm. Also, wir finden wir ein bisschen alles zusammen. Also, Sonntag von Moritz am 8:30 bis am 5 bis 17 Uhr. Da denken wir dran, Pushkarten, Voilà. Briefköpfe, aber noch andere Sachen. Zum Beispiel, was ist das? Das ist ein Apparat, ein Fotoapparat, das ist ein Rolleiflex. Ihr kennt alle den grossen Rolleiflex. Mhm. Kann ich nicht sagen, du ein bisschen? Ja? Voilà. Wie alt ist denn der? Der ist, wenn ich das Smartphone etwas dran mache, es ist auch schwer. Da ist Material drin, Achtung. Also du ist ein Mann wie Fotoapparat, so wie die du sammelt. Und das da, was ist das? Und das ist devinez, eine Velolampe. Eine Velolampe, schaut mir da schon Lampe. Eine Korbitlampe. Und dann machen wir Korbit rein. Und oben haben wir einen Wasserkessel. Können das Wasser regeln. Und wie mehr Wasser aufs Korbit läuft, wie größer wird die Flamme. Da kommt der Flamme raus. Du hast eine Flamme. Ein Chalumeau ist das? Fast, ja. Wo sind ein paar wie eine Velolampe und wie so Bougie, kann man momentan sagen. Also das ist vorher gesehen, jetzt gibt es nähere. Und andere Sammlungen kann man sehen, sogar vielleicht Sachen, wie man nicht denkt, ja, das tun sie ansammeln. Aber da gehen wir Rendezvous also mit dem Verein Mieux Vivre Ensemble. 100 Aussteller werden da sein am Sonntag. Und es ist 2 €, gell? 2 € Eintritt, ja. Also genau, im Centre Sportif et Culturel. Das wird Ferit Hervé. Steht nach da noch in alle. France Bleu, France Bleu. Mit der Anne Sigrid Metziere